Kannst behalten, ich bin durch damit. Was die Strecke betrifft, nur ein Schaulaufen, der schon als noch was beobachtet. Wir sind bereit für die Einführungsrunde der Tochter DTM. Bitte schön, 2 Einführungsrunden gibt es und gleich mal wichtige schwarze Striche für die Teams. Alle müssen durch ihren Korridor hindurch. Noch sind die Ampeln auf Rot. Wann wird sie auf Grün geschaltet? Wann ist der Lauf eröffnet? Und dann wird gesagt, auf geht's, DTM am Lorentzring, der Achterlauf ist gestartet. Und gut startet mich mal, wenn wir gleich mal Glück haben, dass sie attackiert werden. Die anderen richtig knapp gemacht. Wieder Morgen, aber auch das Mann, das ist da zu sehen. Aber uns mehr oder weniger gut gegangen zu sein im Verlauf der ersten Runde. Doppelspitze für FSR Performance, dann der Mercedes, aber Lukas Scholz, der ist jetzt schon halb versetzt von Kelvin van der Linde. Einmal drüber, einmal gut dran. Mit Ausgang von Kurve 1 für das Verursachen einer Kollision mit dem Karuseller. Aber weiter. Da verlierst du, ja, ich würde mal sagen, 4, 5 Sekunden mit dem Turm auf Position, so sage ich mal. Auch extra fliegt los, aber bei Schuhe hat man schneller gearbeitet als der Mann der Yamaha. Das muss man einfach mal so festhalten. Ja, und war
Fenster bewegen muss und dann fahren kann er sich dann nicht vertrauen. Das ist super toll. Auf der Strecke kann er nicht mit Vorteil nutzen. Aber nein, da ist die Grenze, da ist die Berührung, da ist weil er eben noch nicht so performt hat. Wir sind wieder mal gelb von der Rinde an, das war die Geschichte, wo er sich so durchgeschützt hat. Und da wollte Marco Wittmann hat einen guten Freestyle erwischt, versucht gleich auch ein bisschen den Windschatten von Maro Engel zu brechen. Mirko Bortolocci, der Weg auf die Stunde gekommen, gleich dieser dritte Platz von der hat Windschatten geben. Geht er links oder geht er rechts vorbei? Machen wir da mit der linken Zug mit einer Stunde gewinnt der Schnellere. So holt sich Wander mit dem gleichzeitig 2 Autos und wir haben einen Sieger, wir haben den ersten Sieg von Team und der Mann, der heute schon Tränen in den Augen hatte, weil er Bundesländer wurde, der wird wahrscheinlich sein Gefühl aushalten. So kann es in seinem Sieg hier auf den Norden stehen. Maro Engel wird Zweiter und Mirko Bortolocci ist der neue Tabellenführer.